Willkommen miteinander zu einer neuen Folge, neuen Serie. Und zwar, wie ihr mitbekommen habt, ist am Dienstag das Update rausgekommen von GTA mit den neuen Rennen. Ihr seht an meinem Charakter, ich bin mittlerweile, ich bin mal auf Level 156 gewesen auf der PS3, dann jetzt auf der PS4 habe ich einen neuen Account gemacht. Ihr seht, ich habe nicht so viel Geld, deswegen kann ich euch leider kein Auto zeigen, das neu rausgekommen ist. Dafür darf ich meine Villa mit der Aussicht. Da schöner Sonnenaufgang, ich glaube morgen, oder? Nein, 6 Uhr am Abend, okay. Das ist so wie die Wohnung. Ich will euch heute ein bisschen die neuen Autos zeigen, meine Garage vielleicht nochmal zeigen und sicher mal bekommt ihr heute Informationen, was nächste Woche bei mir alles so läuft. Es ist im Moment Freitag Nachmittag, das Video wird wahrscheinlich heute oder morgen schon rauskommen. Wie ihr oben links seht, neue Stuntserien sind verfügbar. Das machen wir gerade. Ich zeige euch schon meine Autos, wobei ich zwei Garagen habe und im anderen ist der Pfista. Bifter meine ich, das ist so eine, wenn ich es richtig ausgesprochen habe, das ist so eine, Mann, so eine Buggy. Da habe ich gesehen, der T20, der Bati RR, da habe ich Auto, also das Auto mal, wo man gratis hatte früher. Ich weiß nicht, ob es heute nicht mehr so ist. Dann so das Crew-Auto. Ich habe jetzt die PS4 schon lange nicht mehr angeschaltet. Also was GTA betrifft, also wenn ihr das sicher mal wisst, das ist ein Kuruma, der panzert ist. Und es hat mal einen Bug in GTA, dass gewisser Stelle das Auto da genau so rauskommt. Und mit dem, denke ich mal, fahren wir jetzt mal eine Runde. Und dann gehen wir direkt in das Rennen hier, sobald ich eingeladen wird oder so. So, ich sehe auch, wo ich rauskomme. Run and Gun, das ist nicht das, was ich suche. Aber das Auto, das wir gesehen, das ist genau so, kann man es klauen. Es ist in einer gewissen Uhrzeit, dass, wenn ihr das wollt, mal sehen, wie man das macht, oder was ich euch mal zeigen kann. Dann schreibt es in die Kommentare, auch wenn ihr generell mehr GTA wollt sehen, schreibt es mir einfach in die Kommentare. Ihr könnt auch der Crew beifolgen, das ist die Crew, wo wir glaub gemacht haben, ich weiß nicht ganz sicher genau, 1848, was genau das war, weiß ich nicht. Obwohl ich die Crew erstellt habe, Human Labs, das hat sie auch gegeben. Wir fahren jetzt kurz eine Runde und dann wieder mal. Ah! Oh mein Gott, schau Leben. Das ist schon mal ein heftiger Unfall. Nice. Ich habe vorhin gemeint, den Kofferraum jetzt gelupft habe. So, gehen wir mal rein. Und zwar, ich will da schneller Job, Stunt-Serie, allein auf Abruf. Ich bin gestern, glaube ich, auf Runde gewesen mit etwa 16 Leuten, also es ist voll gewesen, glaube ich, jedenfalls, weiß nicht, ob 16 oder 12 sind. Hoppala. Das ist wirklich der Hammer gewesen. Oh, das ist schön Drift. Oh, und was sage ich? Motorbowling und es sind 16 von 16. Geil! So, und während dem Rennen sehen wir gerade, was wir genau machen. Motorbowling, also. Kann man oben schon lesen, es sind freie Flächen. So, 16 Leute. Wir spielen mit Sportwagen, das heisst die neuen eigenen Fahrzeuge hat er ausgemacht, das finde ich sehr gut. Aufholen an, das macht es ein bisschen spannender. Letzte Platz eliminieren natürlich auch. Das sind die neuen Rennen, es gibt neue Rennautos, neue Rennstrecken, die wirklich mit so Röhren, wie es oben rechts eben seht, was auch recht geil ist. Und das ist das einer von den neuen Autos. Mehrere neue Autos. Lambati, Obey. Hat nur die zwei Autos? Welches ist schneller? Ja, dann nehme ich klar den. Oh, das sieht aus wie der Audi. Aber wie heißt der wieder? Also gibt's noch die zwei? Ja, dann bin ich weiss. Wo bin ich? Dort. Ah, da bin ich. Der sieht geil aus und Bruderliebe. Genau, so. Ich werde mal nicht auf mich, will da nicht verlieren. Da sehen wir noch meine Stats. 0,661 Kill Deaths. Ja, fahren. Und Stronzo natürlich gerade drauf. Als Italiener muss man das drauf fahren. Stronzo heisst eigentlich Behinderte. Oder Dumme. Und da sehen wir eben die neuen Autos mit den neuen Rennanzügen und die neuen Rennstrecken. Ich finde es einer der geilsten Updates, nachdem sie auch das mit dem Human Labs und so gebracht haben, also mit dem Bankbefehl. So, und das ist auch alles Neues. Jetzt gehen wir gerade hier, fahren die Runde und das ist aber wirklich. Oh shit. Ah, geil! Ach du Scheiße, wie das aussieht. Nice. Also, und während ich da die Runde da fahre, Kann ich noch schon auf etwas ein, was für euch. Oh shit, Alter, was what the fuck? Was für euch sicher auch wichtig ist. Und. Warte, warte, voilà. Was ist los? Oh fuck. Wenn es einfach schon drauf geht. Hey! Nerv mich nicht. Also zwar, was für euch wichtig ist. Nächste Woche am Montag fahre ich mit dem Meli, das ist das kleine Fräulein, was auch in Spanien Vlog drin war. Fahren wir am Montag morgen los und fahren mit dem Auto, also ich fahre nicht, das fahrt sie, ich habe leider noch einen Führerschein noch nicht. Fahren wir auf. Am ersten Tag ist unser Ziel Monaco. Wir bleiben in Monaco einen Tag lang, fahren dann weiter auf Nizza. Ja, jetzt stecken vielleicht ein paar auf von dem, was in Nizza gehört, was in Nizza, what the fuck, wie es buggt. Was in Nizza halt passiert ist, das kann man jetzt im Moment nicht ändern. Okay. Warte kurz, so. Das kann ich verstehen, weil also, das ist wirklich nicht ganz dicht, was dort die Leute machen. Oder ich weiß nicht, was die so Leute sich dabei denken. Vor allem, es war der Nationalfeiertag von den Franzosen. Das war das Heftigste gewesen. Wir haben aber entschieden, wir gehen trotzdem. Ich mache mir jetzt dabei keine Gedanken. Und dann eben, jetzt sind wir einen Tag, also 24 Stunden von Mittag bis Mittag geplant. Und dann geht es weiter für uns nach Cannes. Vielleicht ganz seit diesem Moment auch vielleicht euch nicht, aber vielleicht kennt ihr, das ist die Stadt, wo der Mr. Bean im Film "Mr. Bean macht Ferien" am Schluss an will. Oh, das shit. Das ist eigentlich genau der Ort, wo wir hingehen. Und es sind insgesamt etwa 3 Tage geplant, es könnte auch 4 Tage werden. Das wissen wir im Moment noch nicht. Das Problem ist jetzt einfach von der ganzen Sache. Ich will sicher Vlogs aufnehmen, das Arschloch nimmt will. Ja, jetzt pusht er mich, super. Das Problem ist sicher, dass er eben. Ich weiß nicht, ob das WLAN halt gut genug ist für das alles. Deshalb. Wow! Deshalb kann ich euch nicht versprechen, dass Vlogs kommen. Wenn, dann werden nicht lange kommen, also eben so 5, 4 Minuten Videos mit ein bisschen Musik. Da schaue ich selber noch wegen Vlogs Musik, aber die Musik, die ich jetzt gebraucht habe, ist von No Copyright Music. Ah ja, das war schon recht geil gemacht. Und eben, die Vlogs werden erst. Okay, du bist ein Arschloch. Fuck. Die Vlogs werden erst gegen den Abend kommen. Das ist eigentlich alles, was ich muss sagen, glaube, oder? Muss ich mal überlegen. Genau, die Vlogs werden genau so gemacht, wie sie in Spanien werden, außer ihr habt Verbesserungsvorschläge. Dann schreiben sie mir in die Kommentare. So. Das ist eigentlich vom Roadtrip so genannt. Also ich nehme wie jetzt Roadtrip Côte d'Azur nennen. Das Thumbnail bin ich jetzt gerade am Machen noch und also das eigenes, hoffentlich klappt das alles. Oh shit, what the fuck, bin ich so langsam gewesen? Oh shit. Nice, aber wie ich jetzt gerade durchkomme, bin so rechts, links mäßig. Hinter mir ist keiner Moment, gut. So. Ich hoffe, es gefällt euch, denn es wird sicher hoffentlich ein Video kommen. Ich habe ja aufgenommen eigentlich bis mit Wochenende jetzt. Das ist also Sonntag auch. Oh, jetzt kann ich alle drei überholen, wenn ich schlau bin. Ja, ich kann alle drei überholen, nice! Nice! Gerade für ein kurzes Podium. Der Kollege hat mir gestern geschrieben, ich weiß nicht, Trackmania, ob euch etwas das zeigt. Oh, der vorne ist das Ziel. Jetzt darf ich mich nicht überholen lassen. Das soll nicht der Fall sein. Und jetzt das gegenseitig abbölzt. Was? Ich bin Dritter, ich muss jetzt einfach ins Ziel kommen. Oh. Schau jetzt nicht erinnern. So, und das ist das Rennen mal gewesen. Wir gehen noch ins Ziel. Und das ist sicher mal vom Côte d'Azur Roadtrip zu den Infos. Wenn ihr noch Fragen habt, dann schreibt es in die Kommentare. Und ich nehme jetzt sicher nochmal Folge GTA auf. Das war einfach mal so ein Infovideo gewesen. Ich zeige euch dann in der nächsten Folge, was morgen kommen wird. Sicher mal alle Meine Wohnung, also mein Haus so gesagt, mein Auto und wir fahren weiter parallel von dem, wenn ihr das würdet vielen, nehmt bitte ein Like da, ich gebe euch wirklich Mühe, also das heißt, morgen und heute kommen sicher mal zwei Videos. Was ich will machen, gibt es wahrscheinlich am Sonntag. Da wird das heißen, dass die nächsten 3 Tage nur zwei Videos kommen, einfach als Entschädigung, weil ich die nächste Woche eben nicht garantieren kann, dass noch Videos kommen. Sonst gibt es aber Infos auf Instagram nicht, aber auf Facebook und auf Twitter, wo ihr mir folgen könnt. Dort schreibe ich auch, wenn mal kein Video kommt, wie das zum Beispiel vom Donnerstag, schreibe ich alles drauf. Genau. Am Sonntag wird ein BO3 Kill Montage kommen, das heißt, es ist ein Zusammenschnitt mit allen Kills, einfach mal aus 6, 7 Runden zusammengeschnitten mit ein bisschen Musik hinten drauf. Ich hoffe, es wird euch gefallen. Ich hoffe, es hat euch gefallen jetzt die Runde mal, das Rennen da, wo ihr habt. Das liken wir mal. Und ich würde gerne wissen, was ihr vom Côte d'Azur Road Trip haltet. Das ist eine Idee, die wir im Oktober auch wieder werden machen, aber das in Deutschland und das, wenn wir nicht mehr Hintergrund, das kann ich euch auch noch erklären, wenn ihr das möchtet. Wir sehen uns also beim nächsten Mal, vielleicht von GTA, wenn ihr das gesehen wollt. Schreibt es also in die Kommentare, wir sehen uns beim nächsten Mal und ciao zusammen.